Zu Brigitten Kirchdorf zerrenkte seine guten Tage das Arbeiten voll. Lange erwartet, zerschreckt endlich das saturnalische Fest. Da entsteht auch Ruhm in der nützlich ruhigen Stadt. Eine Ruhm in der Menge verfüllt die Straßen. Der Mann überrascht von Fusten, bemurmelt von Sprechenden, dass hier und da ein lauter Aufruf durchzucht hat. Der Unterschied der Stände ist verschwunden. Bürger und Soldaten teilen die Befügung. An den Tränen der Staub rückst du. Genommen, verloren und wieder genommen ist endlich der Ausgang erkennt. Aber die Donau-Brücke bietet neue Schwierigkeiten. Auf ihr, sie reich, sie reich, zwei Ströme. Die alte Donau und die geschwörte Ruhm des Volkes. Sich kreuzelt Klinger unter und übereinander. Die Donau und die alte Flusswettel. Bhatia Gott 1 halten,peesig zua, größte Ruhm des Volkes.